Hi, ich bin André Camacho von We Love Cocktails. Heute mixen wir den Baba Eppler Sour. Hierzu nehmen wir 5cl Barbarossas Eppler Gin, einen Shaker, 3cl Zitronensaft und 2cl Zuckersock. Das Ganze wird kräftig durchgeschickt. Wir gießen es ab auf Eiswirken. Wir füllen auf mit Bosma Apfelberg. Ein wenig Zitronen und Apfel, alles gar nicht. Tschüss.